Herzlich willkommen zu dem Video des Fileportales autofiles.de. Heute werde ich einmal alle Funktionen erklären und zeigen, was gemacht werden muss, um euer Tuning zu erhalten. Ihr landet hier in der Übersicht, wo ihr direkt zum Creditkauf kommt, zum File-Service-Portal, wo ihr es direkt hochladet und seht einmal die Öffnungszeiten sowie die kommenden Feiertage. Die aktuelle Uhrzeit und der Öffnungsstatus ist auch hier gegeben. Wir fangen hier links einmal an, drücken mal auf die Credits. Hier seht ihr nun, was die Credits kosten. Ein File kostet 100 Euro, das ist eine normale Stage 1 ohne extra Option. Wenn ich jetzt sage, ich möchte 25 für 2000 Euro kaufen, würde ich nur noch 80 Euro pro File zahlen. Außerdem habt ihr auch weitere Möglichkeiten, wie beispielsweise WinOLS-Softwares zu kaufen oder Chip-Tuning-APIs mit WordPress-Website inklusive Design und Fahrzeugkonfiguration zu kaufen. Unten gibt es auch Freischaltungen wie die CPC-Aktivierung, eine CPC-Aktivierung mit neuen Modulen und den Autoflasher mit 20 Credits könnt ihr ebenfalls direkt kaufen und landet hier auch direkt im Checkout-Prozess. So. Unter dem Reiter Rechnung seht ihr die Rechnung mit Rechnungserstellung und Rechnungsnummer. Das Ganze, ihr seht auch den Betrag, den ihr gezahlt habt, etc. Wichtig für uns ist nun der Reiter Neue Datei senden. Hier seht ihr direkt die Lieferzeit oben gelistet und müsst jetzt auswählen, welches Fahrzeug ihr vor Ort habt. Wir haben jetzt in dem Fall einen Golf 7 GTI bei uns, das heißt, wir geben an Volkswagen Golf GTI. Der Ganze ist Baujahr 2016, das heißt, es ist ein Golf 7. Das wählen wir dann ebenfalls aus. Die Motorisierung ist der 230 PSler 2 Liter TSI-Motor mit dem Simos 18 Steuergerät. Woher ihr das wisst, welches Steuergerät ihr auswählen müsst, das seht ihr bei dem Protokoll, welches ihr benutzt, um das Fahrzeug auszulesen. Eine Info zur Leistungssteigerung, zu dem, was möglich ist, ist ebenfalls direkt gegeben. Mit dem Klick auf Leistungssteigerung anzeigen seht ihr hier vorher und nachher den Unterschied in PS, kW und Newtonmeter. So, hier habt ihr die Möglichkeit, die Fahrgestellnummer anzugeben. Das ist dann einfach die Fahrgestellnummer des Autos, das ihr vor Ort habt. Den Motorcode müsst ihr angeben. In unserem Fall ist das der CCHA-Motorcode. Und welches Getriebe, das ist ein DSG 6-Gang. Das ist alles wichtige Informationen für den Techniker, damit er damit vernünftig arbeiten kann. Das sind die wichtigsten Informationen zum Auto. Hier könnt ihr was eingeben, wie Rudolf, das ist jetzt hier ein Fahrzeugbesitzer, sagen wir mal, damit man sich das Ganze besser merken kann und eventuell nachher wiederfindet. Jetzt ist nach der Originaldatei gefragt. Hier ladet ihr die Datei rein, die ihr ausgelesen habt. Das wäre dann in meinem Beispiel jetzt GTI Oric. Und könnt sie entweder da reinziehen oder halt eben durch den Klick auf Datei auswählen und hochladen. Wichtig ist, nur die Originaldatei, nichts getuntes. So, dann möchten wir wissen, womit wird das Fahrzeug ausgelesen. Das ist wichtig für unsere Statistik. Bei uns war das mit dem Autoflasher per OBD. Dazu könnt ihr den Hardwarestand eingeben und auch einen Softwarestand. Das ist nur für euch, falls ihr sagt, ihr möchtet die Software, das Tuning eventuell zweimal verwenden und seht, ihr habt schon was für den Stand gemacht. Ist kein Muss, ist für uns nicht wichtig, ist für eure Informationen. Weiter unten sehen wir das Art der Tuning. Hier haben wir die Option zwischen einer Stage 1, Stage 2, Stage 3. Man sollte sich allerdings von dem Namen nicht zu sehr beirren lassen, weil die Stage 2 viele Sachen beinhaltet. Beispielsweise haben wir für 1,5 Credits die VMAX gratis, ein DPF könnte man ausbauen, AGR, DCAT. Das lohnt sich bei mehr Umbauten, einfach weil es dann günstiger ist. Wir fangen aber mal simpel an mit der Stage 1. Sagen wir, wir möchten für den GTI jetzt eine VMAX-Aufhebung. Der fährt vorher 258 km/h. Das heißt, wir wissen, der ist da abgeriegelt. Das ist Information, die könnt ihr da einfach eintragen. Dann könnt ihr ebenfalls eintragen Pops and Bangs. Wollen wir auch haben. Sagen wir bitte auf den Sportmodus. Das ist einfach gemacht. Eintragen, was, wie, wo, damit der Techniker direkt weiß, was er suchen muss. Auch wenn ihr das permanent haben wollt oder per Drehzahlbereich, wenn es zum Beispiel per Sportmodus nicht geht, ist bei manchen Fahrzeugen so, dann ist auch einfach angeben. Außerdem haben wir hier die Möglichkeiten, den DPF zu deaktivieren, das AGR-Ventil, den Cut auszubauen, also wenn der Cut ausgebaut ist, dass er keine Motorkontrollleuchte anmacht etc. Hier kann man sich einfach mal durchklicken und sieht dann ganz genau, was das Ganze kosten würde, und wenn man mit dem Cursor über den Fragezeichen schwebt, sieht man außerdem, was das Ganze bedeutet. Nachdem wir das jetzt alles eingetragen haben, was wir möchten, können wir nochmal auswählen, ist der Kunde vor Ort, das gibt keinen Kreditrabatt, haben wir einfach nur die Datei, der Kunde war schon da und möchte am nächsten Tag wiederkommen oder haben wir das Auto über einen Tag da, kriegen wir auch 0,2 Kredite Rabatt, wenn das eben ein bisschen länger Zeit
hat, dass der Techniker halt auch ein bisschen mehr mitarbeiten kann, beziehungsweise halt auch nicht direkt sich dran setzen muss. Genau, das war so viel zum Einsenden der manuellen Datei. Mit dem ganzen Klick auf Speichern sendet ihr das eben in das Fileportal. So, die nächste Option wäre hier das Automatic-Tuning, da kommen wir gleich zu. Ich gehe einmal in das Dateiarchiv. Hier seht ihr, was ihr gemacht habt. Fahrgestellnummer, Baujahr, Motorcode, Nummernschild, Originalfile, Tuning-File und ein Ticket. Ihr seht hier oben, ich habe 111 Files schon hier aus dem Portal geladen. Ihr habt immer die Option, beispielsweise bei den Fahrzeugen zu sagen, hey, ich hätte jetzt gern hier für den Golf 5 GTI nochmal das Originalfile. Dann drückt ihr da drauf und er lädt es eben runter. Auch könnt ihr das Tuning-File im Nachhinein wieder runterladen. So. Sollte mal etwas nicht klappen, könnt ihr im Nachhinein ein Ticket kreieren. Wir gehen jetzt mal beispielsweise hier auf den BMW, auf den 650i, auf Create Ticket. Und das war jetzt im Grunde genommen einfach nur unter andere Probleme eingesendet, weil ich nochmal eine zweite Datei eingesendet habe, ein zweites Original. Ja. Ihr könnt hier aber auch Sachen reinschreiben, wie das Fahrzeug startet nicht oder die Mehrleistung ist nicht verfügbar. Das Ganze sieht dann so aus. Wir sagen mal, wir würden jetzt hier im Dateiarchiv ein Ticket eröffnen. Das Problem ist, das Auto hat nicht die gewünschte Mehrleistung und dann gibt man eben ein Hallo, das Fahrzeug fährt nicht schneller als vorher etc. Auch wenn ihr einen Leistungsprüfstand habt, macht das auch Sinn, das Ganze zu messen. So, als nächstes haben wir das Support Center. Hier habt ihr einfach die Übersicht aller eurer Tickets und habt somit auch schnellen Zugriff auf die jeweiligen Tickets und deren Probleme. Das können wir hier draufklicken und sehen hier, das war der CL mit einem Leistungsverlust, mit einem Fehler. Und dann wird der Techniker euch innerhalb von 15 bis 20 Minuten hier auch die neue Version wieder zuschicken, damit dieser Fehler eben weg war. In meinem Fall war es mit Adaptionsfahrt schon gemacht und ein paar Fehler löschen. Von daher brauchte ich da keine neue Version, das habe ich auch so kommuniziert. Falls etwas nicht passen sollte, habt ihr das Ticket wieder öffnen, Klick beispielsweise, und im Nachhinein trotzdem nochmal was auftritt, können wir draufklicken, zack, ist wieder offen und ihr habt die Möglichkeit, wieder Nachrichten zu senden. So, unter dem Reiter System Messages seht ihr Nachrichten vom Admin, beispielsweise, dass hier ein kommender Feiertag ist, könnt ihr euch einfach durchlesen. Unter dem Automatic Tuning wählt ihr die Marke aus, die ihr habt und könnt da über das jeweilige Fahrzeug direkt eine Tuning-Datei runterladen. Wir gehen jetzt über den Golf 7 GTI, das ist ja die 7/18 Steuerung, und laden die Datei einmal hier rein. So, die Datei ist jetzt reingeladen, dann haben wir die Option der VMAX, wir wollen ja die VMAX, Pops and Banks und die Cut-Überwachung aus. Und wichtig ist hier, dass ihr nach dem Motorcode geht bei Audi, Seat, Skoda und VW, weil es der 230 PS Motor mit CHA ist. Den gibt es nämlich auch mit CHC. Das ist ganz wichtig, dass ihr danach guckt. So, hier unten ist die Voraufstellung über 1,8 Kredite. Wir kriegen die Cut-Überwachung kostenlos, die VMAX auch. Es werden immer nur die zwei teuersten berechnet. Hier seht ihr außerdem auch, dass es von 230 PS auf 305 PS geht. Genau, das ist so die Übersicht, auf wie viel PS oder was die Tuning-Datei bringt. Um das Ganze zu generieren, drücken wir einmal auf die automatische Verarbeitung. Dann wird das gestartet. So, das Ganze dauert dann jetzt ein paar Sekündchen, bis das geladen hat und wir die Datei runterladen können. Ihr werdet dann nochmal gefragt, möchte ich das kaufen? Dann seht ihr auch direkt, ob alles geklappt hat. Dann ist das grün, ein grüner mit einem grünen Haken hinterlegt. Wenn es nicht geklappt hat, ist es mit einem roten Haken hinterlegt. Wir stornieren das Ganze, weil wir es jetzt nicht kaufen wollen. Wenn ihr beispielsweise einen BMW tunt, nehmen wir mal einen 3 Liter Diesel, da geht ihr über den Motorcode. Wir sehen hier 3 Liter Diesel mit 258 PS, ist zum Beispiel in einem 330D, aber auch in einem 530D. Den wählt ihr ebenfalls aus und lädt hier auch wieder die Originaldatei rein und dann könnt ihr gucken, ja, passt das. Wenn es auch nicht passen sollte, wenn ihr euch verklickt habt, dann macht das auch nicht. Ja, das ist sehr intelligent. Und auch hier seht ihr wieder von 258 PS auf 310 PS mit der Datei. Genau. Wenn ihr das Automatic-Tuning machen könnt, weil das Steuergerät hier hinterlegt ist in Kombination mit dem Auto und der Serienleistung, dann würde ich das auf jeden Fall empfehlen. Sollte es aber so sein, dass ihr beispielsweise viele Optionen habt oder eine Stage-2-Leistung braucht, dann gerne manuell einsenden und dann eben das Gewünschte auswählen, weil im Automatic-Tuning gibt es noch nicht alle Möglichkeiten. Genau, das ist dann beispielsweise, wenn wir jetzt sagen, wir wollen hier eine VMAX bei einem 330D oder noch DPF auf, AGR auf, Schubabschaltung ist jetzt beim Diesel, ne, kommt jetzt nicht hin, geht nicht, aber
Das könnte man alles machen, das geht dann nur manuell. Ansonsten gerne das Automatik-Tuning benutzen. Und genau, das war es auch schon vom File-Portal. Das ist relativ selbsterklärend. Auch einfach einmal durchfuchsen.